Zum Esel kam der Fuchs auf seine Distelweide und sprach: Freund, meinen Gruß zuvor, du scheinst noch immer jung in dem alten Kleide. Wie lustig spielt noch jetzt dein hochansehnlich Ohr. Du bist und bleibst ein Freund der Freude. Sieh auf, der Morgen wird recht schön. Was fangen wir an, nicht wahr? Wir wollen beide in jenem Wald spazieren gehen. Ah ja, versetzt der Freund, was ist denn dort zu sehen? Ein Muster, sagt der Schalk, vollkommener Eselinnen. Es wiehert mancher Hengst, die Spröde zu gewinnen, aber doch wird sie dir nicht widerstehen. Sieh auf, ei, ja, und sieh der Sonne rotes Licht. So wortreich ist der Fuchs, er schwatzt, wie Redner pflegen, die mehr betäuben als bewegen. Doch merke man sich auch, dass er zum Esel spricht. Sie wandern plaudernd fort, bald aber zeigt sich der König selbst, der Löw, in seinem höchsten Grimme. Der Anblick nimmt sogleich dem Esel Mut und Stimme. Er zittert, läuft und fällt, der Löw ist fürchterlich. Der Fuchs hält gleichwohl stand und sagt: Beglückt bin ich, Herr, heute dich nicht zu verfehlen. Ich eilte dich zu sehen, zum Frühstück bring ich dir den Kern des Edelstamms, dort jenes feiste Tier. Der ernste Löwe spricht: Zur Mahlzeit dien es mir, dich selbst will ich zum Frühstück wählen. Schnell wird der Fuchs zerstückt. Was lehrt des Löwen Tat? Verräter hasst man und nutzet den Verrat.